Der Solana von Sud ist ein neutraler Laufschuh, der mit seinen Dämpfungseigenschaften die tägliche Laufrunde zu einem Erlebnis macht. Sud, sonst eher aus dem Triathlon-Bereich bekannt, präsentiert mit dem Solana einen Schuh mit ausgewogenen und flexiblen Laufverhalten. Herzstück ist die Zwischensohle, die aus gespritztem ZVA-Material besteht. Das Sud-eigene Mittelsohlenelement ist eine Innovation und bietet auch auf längeren Strecken eine hervorragende Rückmeldung. 8 mm Sprengung unterstützen die Einleitung einer sanften Abrollbewegung. Carbon-Gummi in der Außensohle erhöht die Abriebfestigkeit und die Haltbarkeit des Schuhs. Im Schaft setzt Sud ein nahtlos verarbeitetes und atmungsaktives Obermaterial ein. Es umschließt die Füße sicher, ohne sie einzuengen. Überzeuge dich doch selbst vom Solana, bei dem Sud das Know-how aus dem Triathlon-Bereich in einem flexiblen Trainingsschuh umgesetzt hat. Du bekommst ihn in deiner Runners Point Filiale und kannst ihn natürlich auch hier bei uns im Online-Shop unter www.runnerspoint.com bestellen.